Herzlich willkommen zum Wort zum Schabbat. Den letzten Wochenabschnitt im Jahr 2021 legt Dr. Yuval Lapide aus. Es ist die Parascha Va'era. Gott sagt, ich erschien, und sie beginnt im zweiten Buch Mose, Kapitel 6, Vers 2. Zu Beginn geht Yuval Lapide darauf ein, dass Gott sich mit 3 Namen hier in der Torah bekannt macht. Das Wort Gott, das sein Gottes Namen, das Tetragramm, Hashem, Adonai, und das Wort Shaddai, was immer übersetzt wird, der Gewaltige. Und da schlägt Yuval Lapide eine andere Übersetzung vor. Wir hören heute nur Yuval Lapide, denn aufgrund technischer Schwierigkeiten ist sein Bild leider nicht zu sehen. Aber das Wort ist das, was zählt. Die ursprüngliche Wurzel von El bedeutet nach zugerichtet, auf etwas hinausstrebend, etwas Gewaltiges, etwas Majestätisches, das Wort El. Und Shaddai hat aber das genaue Gegenteil. Die Rabbiner diskutieren sehr intensiv, was Shaddai bedeutet. Shaddai kommt von der Brust der Mutter, von Shad. Können Sie gerne notieren oder nachher beim zweiten Hören verinnerlichen. Shad ist die Brust der Mutter, die nährende, stillende Brust der Mutter. Und Shaddai ist dementsprechend wie Shamayim, die Verdoppelung. Das heißt, die Bibel will sagen, der Gott, der Allversorgende. Ich präferiere hier nicht für den gewaltigen Gott. Der gewaltige Gott ist mir hier zu grausam, sondern es ist der Gott, der uns nährt, der uns ernährende, der nährende Gott. Das möchte ich als Alternative deutlich übersetzen, im Gegensatz zu vielen deutschen Übersetzern, auch im Gegensatz zu meinem geliebten Rabbi, von dem ich natürlich viel lerne und von dem ich viel halte, Martin Buber. El Shaddai ist ein sehr markanter Begriff, der nicht so oft vorkommt wie Elohim und wie El Zebaoth. Aber es ist der Begriff für Gott, den mich Versorgenden. Ich sage gern der Allversorgende, der Allnährende. Es gibt einen anderen großen Kommentator, Rashi, 1040 bis 1105, der übersetzt Shaddai als Akronym, Rickleff, und die lieben Zuhörer und Zuschauerinnen, das bedeutet dann Shomer Daltot Yisrael. Das gilt als Akronym übrigens als ein Wort, das auch auf der Mezuzah angebracht wird, auf der kleinen Hülse mit dem Toratext, den wir Juden an den Türen anbringen. Und das heißt dann der Hüter der Türen Israels, der behütende Gott. Shaddai, wer ein bisschen Hebräisch kann, ich wiederhole, Shomer Daltot Yisrael. Ein Akronym heißt ein Wort, dessen erste Buchstaben jeweils ein eigenes Wort ergeben. Und das Shin Dalet Yud ergibt Shomer Daltot Israel, der Hüter der Pforten oder der Hüter der Türen Israels. Das heißt, ich plädiere für der Allbehütende, oder wie ich vorhin sagte, in Bezug auf die Mutterbrust, der Allversorgende, aber nicht der Gewaltige. Das Wort gewaltig steckt in El, aber nicht in Shaddai. Damit will ich es einmal auf Hebräisch vorlesen, damit unsere Hörer jetzt mal richtig kräftig, was ich ja gerne auf Hebräisch hören. Va'era el Avraham, el Yitzchak, el Yaakov, be'el Shaddai, ushmi Adonai, der ewige Lonodatilai. Mir wird etwas ganz Wichtiges ausgesagt. Sie erinnern sich ja, wir sind in der Versklavung in Ägypten, sie nimmt gerade ihren Anfang. Die Kinder Israels sind ja angesiedelt mit Hilfe von Jakob und seinen 70 Nachfahren im Goshen. Dort geht es ihnen gut unter Pharao dem Ersten, wie ich ihn nenne. Unter Pharao dem Zweiten geht es ihnen schlecht. Da ändert sich die Situation, da wendet sich das Blatt. Und dieser Pharao, der Paro im Hebräischen, ist ein grausamer Hund. Er quält die Juden, er will sie vernichten. Haben Sie ja letzte Woche mit meinem Kollegen in Parashat Shmot besprochen. Er will die Jungen, die Buben im Wasser ertränken und die Mädchen überleben lassen. Aber damit ist natürlich keine Überlebensgarantie des Judentums gegeben. Nun erscheint Gott wie am brennenden Dornbusch. Für mich ist es, ich nenne es die zweite Theophanie. Das Wort Theophanie habe ich ja schon einmal eingeführt in meiner Rede. Theophanie ist griechisch Gotteserscheinung. Die zweite Gotteserscheinung von Gott an Mosche nach dem brennenden Dornbusch in Exodus 2 und 3 geschieht hier in Kapitel 6. Eine ganz tiefe, verheißungsvolle Erscheinung Gottes, und zwar in Gestalt von El Shaddai, dem Allgenügenden, dem Allversorgenden, an Mosche, der sehr kämpferisch eingestellt ist, aber noch nicht vollends
gekräftigt ist, um diese gigantische Mission der Befreiung der Kinder Israels aus Ägypten durchzuführen. Und darum erscheint ihm Gott nochmals nach dem Dornbusch. Wir erinnern uns an die erste Theophanie am Dornbusch, das ist die zweite, wie ich sie nenne, und sagt ihm, hör zu, Ani Adonai, ich bin der Ewige. Dieses Adonai kennen Sie ja, das ist das Tetragrammaton. Moses Mendelssohn übersetzt es perfekt in seiner ersten deutschsprachigen Übersetzung im 18. Jahrhundert mit der Ewige. Der Ewige, ich bin der Ewigseiende. Und hier in dem Satz 2 kommen ja beide, wenn Sie wollen, kommen da 3 Attribute Gottes vor. Ich wiederhole, in Satz 2 und 3 kommen 3 Attribute vor, nämlich Elohim, Adonai und El Shaddai. Ich wiederhole, Elohim, Adonai und El Shaddai. Elohim ist der Mächtige. Da steckt El drin, was wir erklärt haben. Das Wort El alleine bedeutet gewaltig, majestätisch, kraftvoll, überragend, herausragend. Und Elohim ist die Verstärkung. Immer wenn Sie J-M, Jud-Mem am Ende haben, wie Shamayim, Shaddayim, Elohim, ist das ein Pluralwort. Ein Pluralwort, das zum Ausdruck bringt, Gott verkörpert alle Götter, die wir bräuchten, weil die der Orient ja kannte, in seiner eigenen Existenz und Essenz. Das heißt, der Mensch wird gehalten, insbesondere die Juden, an die die Botschaft ja Gottes zuerst erging, nicht sich an viele Götter zu halten, sondern einen Gott, den Elohim, der alle Vorstellungen von Göttern, die wir brauchen, in unserer Fantasie brauchten, abdeckt durch seine Einzigartigkeit, durch seine Allumfassendheit. Und Gott spricht zu ihm als Elohim, als dieser kraftvolle, majestätische Gott und sagt ihm, hör zu, ich bin der Gott, ich bin der Ewige. Jetzt das zweite Attribut, der Ewigseiende, der dich behütet, der deine Väter und Mütter behütete und der dich auch behüten und begleiten und Großes leisten wird. Und er sagt, ich habe mich zeigen lassen, deinen Vätern, aber jetzt kommt das Novum, ich habe mich ihnen zeigen lassen als El Shaddai, als der behütende Gott, aber dieses Shmi Adonai, der Ewigende, der Ewigseiende, der alles im Griff hält, was ja die Kinder Israels in Ägypten plus Pharao und die Ägypter fahren soll, Lo Nodati Lahem, steht in Vers 6. In Vers 3, in 6, Vers 3. Das heißt, er sagt ihm, ich habe noch etwas nicht getan, was ich jetzt vorhabe, ich Gott mit dir und mit der Generation der Kinder Israels in Ägypten, plus den Ägyptern selbst. Ich werde mich offenbaren, können wir auf Deutsch sagen. Ladat geht natürlich viel weiter als nur reine Offenbarung, sprich ein äußeres Spektakel, sondern es bedeutet wirklich im Innersten, in der Seelenmitte des Menschen, Gott begegnen und seine Größe, seine allumfassende Präsenz, ich wiederhole, seine allumfassende Präsenz wahrnehmen. Die Rabbiner fragen sich, und der Leser auch, denke ich, wir alle, warum teilt Gott Mosche das mit? Was ist daran so spektakulär, wenn Gott sich den Vätern als El Shaddai manifestierte, als der versorgende Gott, der wirklich alles tat, was Abraham, Isaac und Jakob je brauchten, um die Stammväter des jüdischen Volkes zu werden? Ich möchte auch den Josef erwähnen, der mit El Shaddai konfrontiert wurde. Warum ist das so ein spektakulärer Satz hier in Vers 3, Kapitel 6? Und mit meinem Namen, Adonai, habe ich mich Ihnen nicht zu sehen gegeben. Warum? Weil Gott etwas so Gewaltiges nun vorhat, was er Ihnen auch erklärt, bis Vers 8, dass es in der Geschichte noch nicht gab. Gott, und das möchte ich deutlich hervorheben für uns alle, der Auszug aus Ägypten, im Hebräischen Yetziat Mitzrayim, ist für uns Juden und ich denke, für jeden Leser, der kritisch das anschaut und sein Herz dafür öffnet, der Durchbruch im wahrsten Sinne des Wortes, der Ausbruch aus, nennen wir es mal so, aus der Geschichte, aus der Gefangenheit der Geschichte des jüdischen Volkes. Die Kinder Israels mussten 430 Jahre im Exil in Ägypten bleiben, sagt uns Exodus am Ende der Geschichte. Und Gott wird alles daran setzen, wir sind ja erst am Anfang der Befreiung aus Ägypten, Gott wird alles daran setzen, damit die Kinder Israels plus die Ägypter und ihre Zauberer, ihre Magier erkennen, es gibt überhaupt keinen Zweifel, dass nur ein Gott alles in der Hand hält. Darum werden ja die 10 Plagen kommen, die sogenannten 10 Schläge, wie sie auf Hebräisch heißen, Aseret HaMakot. Dann wird das gespaltene Meer kommen, dann werden die 40 Jahre Wüstenwanderung kommen, dann wird der Gang nach Kanaan kommen, was ja Gott hier erwähnt in Kapitel 6, 2 bis 8. Das heißt, Gott will sagen, als der Gott, der die Natur im Griff hat, der die gesamte Schöpfung kontrolliert, der Übernatürliches leistet, durch die 10 Plagen, die ja über alle Naturgesetze hinausgehen, der imstande ist, ein zerrüttetes Volk, das demoralisiert vor sich hin vegetierte, herausführt aus dem Gefängnis der Gefängnisse der Geschichte. Das ist die Komponente von Ushmi Adonai Lo Nodati Lahem. Das heißt, mit meinem Namen, mit meiner Bezeichnung, der Ewige,
der alles im Griff hat, der die Zeiten überschreitet, der die Umstände überschreitet, der unser Fassungsvermögen überschreitet. Dieser Gott wird jetzt erst neu offenbart werden. Und dann sagt Gott gleich weiter, וגם הקימותי את בריתי אותם, לתת להם את ארץ כנען, ארץ מגוריהם, אשר גרו בם. Ich möchte noch ganz kurz etwas erwähnen, was ich gestern Abend noch speziell studiert habe. Es steht noch am Ende von 3, Be'el Shaddai und Shmi Adonai lo nodat lahem. Die Rabbiner diskutieren, an wen richtet sich das, diese Aussage, und mit meinem Namen. Yud-Heh-Vav-Heh, das sogenannte im Christlichen bezeichnete Tetragrammaton, wie gesagt, der Ewige, mit dem habe ich mich Ihnen noch nicht zu erkennen gegeben. Da wird diskutiert, wer sind die Ihnen? Ist mit Ihnen gemeint, was man vermuten könnte, Abraham, Isaac und Jakob, die zuvor als Subjekt erwähnt werden, oder was der Kontext auch hergibt, was sprachlich etwas weitergehendes, lieber Riegel, Ihnen, den Kindern Israels, habe ich mich noch nicht zu sehen gegeben. Es gibt beides, die Rabbiner sind da geteilter Meinung. Es kann sowohl bedeuten Abraham, Isaac und Jakob, die diese Spektakularität Gottes, wie ich eben erklärte, diese Außergewöhnlichkeit Gottes über alle Naturgesetze hinauszuwirken und das materiell Unmögliche möglich zu machen, ist denkbar, weil das ja die Väter nicht erlebt, die waren ja viel zu eingebunden in ihrem kananäischen Umfeld. Die hatten ja diese große Erfahrung des brennenden Dornbuschs und der Befreiung aus Ägypten überhaupt nicht sich vorstellen können, war ja gar nicht ihr Thema, denn sie waren brave, kleine, einfache Menschen, die noch nicht die Volksführer waren, sondern in Mesopotamien lebten, sprich aus Mesopotamien kamen und nach Ägypten, nach Kanaan gingen und solche Naturgesetzdurchbrüche nicht erleben konnten. Dennoch sagt Gott, das haben sie in keiner Weise erlebt. Mich als den überragenden Gott, den Yud-Heh-Vav-Heh, den Ewigseienden. Und die andere rabbinische Fraktion sagt, nein, es bezieht sich mit Lahem und ihnen habe ich mich nicht zu erkennen gegeben auf, was ich auch gut finde, den Kindern Israels. Die Kinder Israels, die vor sich hin schmachten in Ägypten, in Goshen, haben diese Majestät Gottes in keinem Augenblick erlebt. Wir denken ja bitte zurück, in der ägyptischen Versklavung sind ja auch noch die 12 Stämme, die sind ja nicht ausgestorben. Josef ist zwar gestorben und begraben und Jakob ist gestorben und begraben in Kanaan, aber die anderen Stämme, die übrigen 11 Stämme plus Dina, die Tochter, sind ja da. Die kannten ja Gott durchaus noch in der vorexilischen Zeit in Kanaan. Und die sind nun alle bitter gefangen durch den bösen Pharao, sodass man sagen kann, die haben diesen Gott, den sie zwar vorher kannten, in seiner überragenden Eigenschaft, alle Naturgesetze zu brechen, noch nicht erlebt. Und das will Gott bewirken. Und dieser Begriff, apropos Lonodati, Ladat, wird der zentrale Begriff sein im Rahmen des Exodus. Das heißt, dieser Begriff wird uns begleiten bis Kapitel 14. Bis Exodus 14 wird immer wieder dieser Begriff, dieser Topos, wie man ihn nennt, dieser feststehende Begriff vorkommen, nämlich ich möchte, dass Ägyptenland und dass ihr Juden, ihr Versklavten erkennt, was die tiefere Bedeutung von Ladat ist, dass ich der einzige Gott bin, der die Welt in Händen hält. Also dieser Begriff Nodati, der hier im Passiv erscheint, wird oft im Aktiv benutzt, Veyadata. Und du wirst erkennen, dass es nur einen Gott gibt, nämlich den Gott, den Schöpfer von Himmel, der den Exodus möglich macht. Das wird ein zentraler Begriff sein in der gesamten Exodus-Geschichte. Und das will ich kurz erwähnen, weil das oftmals ein Thema sein wird in der Prophetie von Ezekiel. Und Ezekiel ist ja eine Haftarah, die entweder heute oder nächste Woche gelesen wird, eine große Haftarah über die Befreiung Ägyptens, die Vernichtung Ägyptens und die Züchtigung Ägyptens durch Gott. Ezekiel wird einige Male im Zusammenhang mit dem Exodus gelesen, der Prophet Jeskel. Und dort kommt, wie kaum ein anderes Wort, der Terminus Ladat. Ihr werdet erkennen, ihr werdet einsehen, dass ich Gott bin, vor. So dass Ezekiel, ein Exilprophet im 6. Jahrhundert vor der Zeitrechnung, der die Kinder Israels ebenfalls in einem sehr grausamen Exil begleitet und betreut und bestimmt, sprich ihnen beisteht, nämlich in dem babylonischen Exil im 6. Jahrhundert vor der Zeitrechnung, er greift diesen Terminus auf, den Gott hier im ersten Exil von uns Juden, nämlich in Ägypten, kreiert. Gott will über jedes Exil, über jede Drangsal, die die Kinder Israels befällt und natürlich auch die Ägypter befällt, sich erkennbar machen. Es geht immer, können wir notieren, um die Erkenntnis, um die Wahrnehmung des einen Gottes, der alles, was wir Menschen bislang kannten, sprengt. Und dann geht es, wie gesagt, weiter in den großen Theophanisch, von Theophanie kommend, setzen weiter. Gott spricht ihn wie im brennenden Dornbusch in Kapitel 2 und 3 an und sagt ihm dazu, ich habe gehört das Leid des Volkes und ich bin der mit euch Seiende.
und ich werde euch aus Ägypten befreien und ihr werdet mir zum Volk sein. Das sind ganz große prophetische Worte. Und ich werde euch in das Land bringen, das ich euch versprochen habe und das ich euch zugeschworen habe. Und ich werde euch das Land geben als Erbe, denn ich bin der große Vater, der euch etwas gibt und ewig seiend auf euch achten werde. Übrigens, diese Versprechungen, die hier genannt werden, sind ein zentraler Bestandteil, das will ich nur Ihnen zur Aktualisierung nennen, der Haggadah, der großen Literatur, die wir am Pesachabend vorlesen. Das heißt, dieser Text, den wir heute besprechen, und auch die folgenden natürlich, sind elementare Bestandteile der Haggadah Shel Pesach, der großen Rezitation in der Pesachnacht. Das kannte auch Jesus natürlich, Rabbi Joshua. Das heißt, diese Worte der Erlösung und der Heilserfüllung, die Gott hier benennt, sind so markant, dass sie den Pesach, den gesamten Pesach, der des Auszugs aus Ägypten gedenkt, markierten. Das hat direkten Einzug gefunden. Diese verheißungsvollen Worte für unsere Liturgie des Pesach, in der ja des Auszug gedacht wird als der grundlegende Befreiungsakt Gottes für unser Volk. Was so bezeichnend ist in den Sätzen, ist, dass Gott sich niedert. Es gibt einen Begriff bei Buber, der mir sehr gefällt, nämlich Gott niedert sich. Gott geht in die Niederung des Volkes herab und verspricht ihnen, ich bin bei euch. Ich bin bei euch, ich bin mit euch und ich lasse euch nicht fallen. Und in dieser Situation, in der die Kinder Israels leiden, es sind schon einige Jahrzehnte des Leids vergangen, viele Jahrzehnte, darüber diskutieren die Rabbiner, eine große Zeitspanne ist vergangen und die Kinder Israels leiden. Sie leiden einfach katastrophal und sie schreien zu Gott. Und die Gewissheit, die der Satz uns hier zuspricht, ist, dass Gott nichts entgeht. Gott entgeht überhaupt nichts. Er sagt ja deutlich, ich habe euer, wie Buber sagt, euer Stöhnen gehört. Ich habe euer Leid gehört und ich erbarme mich jetzt. Ich erbarme mich jetzt zu diesem Zeitpunkt, dem Kairos, dem rechten Augenblick, und werde euch aus dieser Drangsal befreien. Und da kommen eben diese gewaltigen Worte, ich werde euch befreien. Und zwar mit großen Taten, steht in Vers 6. Und wie Shvatim Gdolim, es wird zu einem Riesenspektakel werden. Gott benutzt diesen anthropomorphen Ausdruck, ich werde sie erlösen mit gestrecktem Arm. Das heißt, Gott wird ein riesen Szenario inszenieren, um uns zu befreien. Es wird nicht einfach eine elegante, unspektakuläre, harmlose Befreiung sein, ein Auszug, der unspektakulär, der unbedeutend ist, sondern Gott wird alle Naturkräfte in Gang setzen, sprich die 10 Plagen und für uns das gespaltene Meer und für uns die Erfahrung nicht zu verhungern, obwohl wir nicht backen konnten. Stichwort das Entstehen der Matze in der Not der Nacht des Auszugs, in der lauter Wunder, die die Naturgesetze sprengen. Das wird Gott unternehmen, weil Gott noch einmal zeigen will der gesamten Menschheit. Gott hat die Natur in Händen und nicht die Natur Gott. Kurzum, Gott spricht deutlich dem Moschee an, hör zu, ich habe mit dir vor, du wirst zu Pharao gehen und du wirst zu ihm sprechen, dass ich dieses Große mit ihm vorhabe. Ich habe mit euch etwas Großes vor und ich schicke euch zu Pharao. Ihr werdet etwas Großes erleben. Zu Vers 10 möchte ich auch einen schönen Kommentar der Rabbiner anbringen. In Vers 10 in unserem Kapitel 6 steht ja, bei der Adonai el Moshe lemor, bo, daber el Paro melech Mitzrayim. Dieses Wort Bo heißt komm. Und es ist ein außergewöhnliches Wort, liebe Freunde und Rickleff. Warum benutzt Gott den Ausdruck komm zu Paro, dem großen König, dem Diktator, und spricht zu ihm? Warum steht nicht der übliche Terminus, lech, geh? Sie wissen ja alle, wenn Gott Menschen beruft, da gibt es ja tausende Beispiele, auch Abraham, der berufen wurde, aus Mesopotamien auszuziehen, bekommt den Auftrag, Bon, lech, geh. Lech lecha me'eretz lecha u'mimoledecha u'mibeit avicha el ha'aretz asher a'reka, Genesis 12,3. Warum steht hier komm und nicht geh, was der übliche Aufrufterminus ist, wenn Gott Menschen beruft, seiner Berufung, seiner Weisung zu entsprechen und zu gehen, wohin Gott uns schickt. Dieses komm ist bewusst gewählt, das wird auch in der Parascha Bo der Fall sein in der kommenden Woche, nämlich dieses Bo heißt komm, das heißt, Gott fordert von Moschee auf, komm wirklich mit allem, was du hast, in die Mentalität des Pharao am ägyptischen Hof und ich werde dir zeigen, wie du, wenn du dich auf ihn einlässt und dich ganz dieser Mentalität aussetzt und mit deinem Monotheismus, du Moschee, auf ihn zutriffst, ihn verwandeln wirst und natürlich nicht sofort, sondern eben nach Ablauf von 10 Tagen, ihn bewirken wirst, das Volk Israel zu ziehen. Dieses Bo bedeutet, Gott mutet uns, auch für uns gesprochen, heute im Jahre 21, 22, geh ganz hinein, komm, lass dich ein, komm in die Situation hinein, komm dort an, wie man im Deutschen sagt, komm dort an, lass dich der Gefahr dieses Heidentums,
Das Pharao leider verkörpert zu und du wirst erleben, in dem Maße, in dem du dich einlässt und nicht davonrennst. Mosche hat ja immer noch Angst. Er hat ja immer noch einen Rest von Angst, sich diesem Pharao, diesem mörderischen Diktator auszusetzen. Zu Recht. Aber Gott sagt ihm dennoch, komm hinein, komm mit deinem ganzen jüdischen Sein und mit den Worten, die ich in dich hineingelegt habe, sowohl am brennenden Dornbusch als auch hier, während der Versklavung, komm hinein, du bist ausgestattet mit meiner Hilfe und du wirst erleben, es kann dir nichts passieren, sondern im Gegenteil, du wirst Pharao zu Knien reden und zu Knien inspirieren, wenn du mir vertraust. Und dennoch sagt 12 wiederum der Text etwas sehr Hartes, bei der Moshe lefnei Adonai lemor, hen bnei Israel lo sham'u elai, ve'ech yishma'eni Paro va'ani ara Esfadem. Jetzt kommt wieder die alte Leier und wir können uns fragen, das kennen wir doch schon. Das kennen wir doch schon vom Dornbusch. Warum wiederholt sich Mose vor Gott, nachdem Gott ihm der Ewige, so deutliche Worte sagt? Warum kommt er mit der alten Nummer und sagt, naja, sie werden nicht auf mich hören? Und die wird Pharao auf mich hören, wenn sie ja auch auf mich nicht hören, die Kinder Israels. Und immer wieder dieser alte Zopf war an nie Arels verteilt. Und ich bin wie sagt er da, ein unbeschnittenlippiger. Das heißt, ich kann nicht sprechen, ich stottere und lispel. Und da frage ich mich, und ich denke, Sie auch, ihr auch, warum erwähnt er denn diese alte Leier? Ich denke, das haben wir doch schon geregelt. Warum ist das immer noch nicht geregelt bei ihm? Da war doch in Kapitel 2, 3 und ein Stück in 4 ja doch schon das Thema. Er sagt, ich kann doch nicht reden und ich bin unerfahren und ich bin ungeübt und Gott hat ihm doch den Zahn schon 100-mal gezogen. Du brauchst keine Angst zu haben. Ich schicke dir doch den Aaron mit dir und Aaron wird zum Gott sein. Aaron wird zum Propheten sein, du wirst ihm zum Gott sein. Warum zittert er denn schon wieder, als hätte der Zahn nicht gezogen worden? Und dann kommt der große Satz als Antwort darauf in 13, bei der Beradunai el Moshe vel Aaron, bei Yitzavem el Bnei Israel vel Paro melech Mitzrayim leotzit Bnei Israel beretz Mitzrayim. Das ist die Antwort auf dieses wirklich peinliche Rekle, auf dieses peinliche, rückfallartige Ängstlichsein von Moshe. Und Gott sagt deutlich, und Gott sprach, wörtlich Gott wortete, das heißt mit Autorität, bei der heißt mit einer ganz strikten Autorität. Gott sprach, Gott wortete, sage ich gerne, Gott mutete sich mit seinem erhabenen Wort zu, und zwar zu Moshe und Aaron, Moshe und Aaron, die beiden Brüder, und er befahl ihnen. Jetzt seht nicht nur, er sprach zu ihnen, sondern bei Yetzavem, und er unterwies sie mit ganz klarer Autorität, geht zu den Kindern Israels und zu Paro, dem König Mitzrayim, nämlich die Kinder Israels aus dem Ägypten rauszuziehen. Das heißt, hier kommt, um es deutlich zu sagen, der letzte Autoritätsschub, wirklich von liebe Hörer und Hörerinnen. Hier kommt der letzte Autoritätsschub von Gott, der Moshe beauftragt. Geh mit deinem Bruder Aaron. Geh mit ihm zusammen. Ich habe es dir deutlich gesagt, du brauchst keine Angst zu haben. Ich befehle dir jetzt, ohne Diskussion, ohne Widerrede, du wirst jetzt gehen, denn wir haben das Thema geklärt am Dornbusch. Wir haben es deutlich geklärt. Und ich erwarte von dir jetzt kein Zögern. Es ist genug. Ich habe dich davon überzeugt, dass du es machen wirst. Und darum hör auf mit dieser Zimperlichkeit. Und was passiert dann? Dann gehen sie. Noch ein wichtiger Satz dazu. Die Tora will uns zeigen, du darfst mit deiner Angst immer wieder vor Gott reden. Und sogar Moshe, der größte unserer Neviim, Buber übersetzt ja gern Prophet mit Künder, der größte der Künder, die wir hatten, darf noch einmal rückfällig sagen, aber Gott, ich kann doch nicht und ich bin doch so ein Mäuschen und ich habe es nie gelernt. Und Gott sagt ihm dann ab einem bestimmten Moment, hier in Vers 13, Kapitel 6, hör zu, ich habe es dir deutlich gesagt, du wirst gehen und du wirst es meistern. Du wirst gehen und du wirst es meistern. Und ich befehle dir, es zu tun. Ganz kurz noch etwas zu der Symbiose, wenn man es mal so Symbiose, eher Synthese, gefällt mir noch besser, zwischen Moshe und Aaron. Hier steht deutlich, und Adonai sprach zu Moshe und Aaron. Die beiden gelten in der jüdischen Tradition, weil sie ja immer zusammen erwähnt werden, als ein perfektes Duo der Harmonie, der Brüderlichkeit. Sie wissen ja, wir haben ja im Buch Genesis immer wieder davon gesprochen, dass es Zwistigkeiten unter Brüdern gab. Das ist ja ein Dauerthema der Bibel, ein Dauerthema der Bibel. Wie gehe ich mit meinem Bruder geschwisterlich um? Wie gehe ich mit meiner Schwester geschwisterlich um? Und immer wieder zerbrechen daran Menschen, scheitern daran Menschen, weil sie es nicht schaffen. Denken wir an die letzte Episode von Josef und seinen Brüdern. Tragödie pur, Tragödie. Familienzerrissenheit ohnegleichen. Am Ende, das Ende vom Lied, das Ende von der Geschichte ist erfreulicherweise die Aussöhnung von Judah und Josef. Die umarmen sich und da geschieht echte Brüderlichkeit. Die leider aber nicht lang anhält, denn wer die Geschichte des Judentums kennt, die Geschichte von Nordreich und Südreich, weiß, dass es dann wieder im Nord- und Südreich Zerrissenheiten gab und Spaltungen zwischen Nordreich in Händen von Josef,
Ephraim und Menasche und Südreich von Juda. Leider hielt diese Verbindung und diese Versöhnung in Genesis 44 bis 50 nicht lange an. Aber sie war zumindest ein Beispiel dafür, dass Menschen sich versöhnen können. Und Mosche und Aaron, beiden Geschwister, sind in der jüdischen Tradition ein leuchtendes Paar für eine unverbrüchliche Beziehung, Brüderbeziehung bis zum Ende. Und wenn Sie die Geschichte anschauen, immer wieder steht, und ich werde gleich einen Sprung machen zu Vers 26, immer wieder in der Geschichte des Exodus steht, Mosche und Aaron traten auf vor Pharao. Immer die beiden zusammen. Und es war nie eine Spannung zwischen den beiden. Immer wieder wird erwähnt, sie waren zusammen, sie traten zusammen auf und es steht auch, dass Hashem beide ansprach. Und Gott sprach, wie auch hier bei der Beradinai, in Moshe und Aaron. Er sprach zu beiden, wie hier in Vers 13. Gott sprach zu Mosche und Aaron, weil beide das Wort Gottes hören und beide das Wort Gottes transportieren sollen. Mosche wird es an Aaron weitertragen, das heißt, er wird ihn noch stärker mit diesem Wort inspirieren, sodass sie noch mehr Autorität bekommen, weil Gott das so will und weil Gott ja an einer Stelle in Kapitel 3 und 4, Exodus 3 und 4, ihm sagt, du wirst ihm zum Gott sein, eine ganz große Stelle. Du, Mosche, wirst ihm zum Gott sein. Das heißt, Gott gibt von seiner göttlichen Autorität, von seiner Gottesmacht ab an Mosche, sodass er mit einer ungeheuren, brüderlich-göttlichen Autorität ihm gegenüber auftreten darf. Und Aaron wird das Sprachrohr sein, das vor Ägypten sprechen wird, vor dem Königshof und vor den Magiern, weil er nicht diese körperlichen Defekte hatte. Aber noch einmal, damit es für Sie klar wird, Mosche und Aaron, diese beiden Brüder, Aaron 3 Jahre älter als Mosche, werden immer als Jungteam, als wirklich ideelles Paar in einer so enorm belastenden Situation wie dem Auszug aus Ägypten dargestellt. Immer, durchgängig. Spricht Gott beide an und beide treten dann, nachdem sie von Gott instruiert wurden, vor Pharao, wie es hier heißt, und sprechen dann die Worte ihm zu. Wobei Mosche neben Aaron steht und Aaron dann die Worte an ihn spricht, aber dennoch Pharao sieht, der König, der Diktator, dass neben dem Aaron ein mindestens ebenbürtiger Bruder steht, der diese Macht, wie Gott hier sagt, diese göttliche Macht ausstrahlt, die dann Aaron in Worte umsetzt. Dazu ein kleiner Sprung, um das zu bekräftigen, zu Vers 26. Das will ich kurz vorlesen, nachdem Gott eine kurze Genealogie aufführt. Das heißt, die wird der Stamm Levi, das will ich auch kurz erwähnen, die wird der Stamm Levi, aus dem ja Aaron und Mosche stammen, in allen Details aufgeführt. Der Stamm Levi gewinnt, wenn Sie es notieren wollen, in Ihrem Herzen oder auf Papier, der Stamm Levi, aus dem ja Mosche und Aaron, übrigens auch Miriam, damit wir bei der Zahl 3 sind, der heiligen Zahl 3, diese drei großen Menschen, die beiden Männer und Miriam, ich erwähne natürlich auch die große Miriam, die ebenfalls Prophetin genannt wird, so wie Mosche. Mosche ist ja der Vater des Priesteramtes, des Prophetenamtes. Miriam ist ebenfalls eine große Prophetin, die erste Prophetin, die wir kennen. Sie wird deutlich Prophetin, Künderin, Huber präferiert den deutschen Ausdruck Künderin, und Aaron ist der Vater des Priesteramtes. Das heißt, diese drei großen Menschen sind eine Triade, eine Dreiheit der Transformation des gesamten jüdischen Volkes. Und darum wird hier in den Versen ab 10 deutlich der Stamm Levi genannt. Mich hat neulich eine Schülerin gefragt, warum wird denn ausgerechnet der Stamm Levi, der ja nicht gerade der bedeutendste war. Juda war bedeutend. Und die beiden ersten Stämme waren natürlich Ruben und Simeon. Wenn Sie sich die Genealogie der 12 Stämme anschauen, kommt erst Ruben, dann Simeon, dann Juda und dann erst Levi. Warum werden ausgerechnet, lieber Rickleff, diese Angehörigen des Stammes Levi, der beileibe nicht der erste ist, erwähnt? Ruben wird ausgeschlossen. Ruben wird ja hier nur mit in Gestalt von 3 armen, netten Statisten erwähnt. Aber der Stamm Levi bekommt ja hier eine lange Genealogie. Warum? Weil dieser Stamm Levi durch seine 3 Protagonisten, nämlich Aaron, Mosche und die Dame Miriam, eine Sonderstellung einnimmt in dieser Tragödie, beziehungsweise in dieser Befreiungsgeschichte, wie sie die anderen Stämme, die ja streng genommen die ersten sind, Ruben und Simeon, nicht einnehmen. Das heißt, die Bibel will deutlich sagen, das zu akzentuieren, es kommt nicht auf die biologische Rangfolge an, um Ansehen und Würdigung bei Gott zu bekommen, sondern es kommt darauf an, was leistest du? Wie stehst du vor Gott da? Wie entwickelst du dich? Und da hat sich Levi meisterhaft gemäß unserem Kapitel 6 entwickelt, hat hervorragende Männer gezeitigt, die ja hier erwähnt werden. Es wird ja die gesamte Genealogie erwähnt, es wird auch Pinchas erwähnt, es werden die großen Männer, die Nachfolger von Aaron sind, erwähnt. Weil der Stamm Levi sich jetzt schon, noch bevor die Geschichte des jüdischen Volkes sich richtig entfaltet, profiliert durch diese 3 großen Männer. Und insbesondere durch den Aaron, der ja der Stammvater, wie gesagt, des Priestertums wird. Und der wird erwähnt hier, dass er eine Elisheba heiratet. Dazu will ich auch etwas sagen. Und zwar
Das werde ich gleich erwähnen. Aber erst mal kurz zu 26, damit ich das nicht vergesse. In 26 steht, ich davor lese auf Ivrit, Hu Aharon und Moshe, Asher Amar Adonai lahem, Hotziu et Bnei Israel me'eretz Mitzrayim al Tzivotam. Hem hamedabrim et Paro melech Mitzrayim, להוציא את בני ישראל ממצרים, הוא משה, beispiellos. Ich übersetze aus dem Spontanen eine beispiellose Würdigung. Das heißt, hier geht es nicht matter of fact, einfach sachliche Mitteilen. Wir wissen ja, dass Aaron und Mose die Befreier sind aus Ägypten. Aber 26 und 27, die beiden Verse, sind eine deutliche Würdigung dieser beiden Männer, die gemeinschaftlich, das betone ich, in Duo, in brüderlicher Harmonie das Volk Israel aus Ägypten befreien wird. Ich übersetze, das sind Aaron und Moshe, wobei sie sogar Hu genannt werden. Das heißt, hier werden zwei Männer als Hu, als er bezeichnet, nicht als sie. Ich darf wiederholen, für Hebräisten unter Ihnen, 26 sagt nicht Hem, streng genommen nach der hebräischen Grammatik, müsste in 26 stehen Hem, Aaron und Moshe. Das sind die Aaron, die beiden Männer Aaron und Moshe. Im Hebräischen werden sie zusammengefasst durch Hu, als stünde im Deutschen, das ist Aaron und Moshe. Streng genommen ist das grammatisch nicht richtig. Aber es ist inhaltlich richtig, Rickleff und die lieben Hörer und Zuschauer, weil es ausdrückt, dass die beiden Männer zu einer Einheit verschweißen. Sie sind nicht mehr getrennte, polarisierende Kampfhähne, bei denen es darum geht, wer hat mehr Macht, wer hat mehr Durchsetzungsvermögen, sondern sie verschmelzen zu einer Mitteilungseinheit. Er ist Aaron Moshe. Ich übersetze weiter spontan. Zu denen Gott, hier kommt das Nee, zu denen Gott sprach, weil sie ja einzeln gewürdigt werden, zu denen der Ewige sprach, holt heraus die Kinder Israels aus dem Land der Versklavung mit ihren Heerscharen. Hier wird der schöne Ausdruck benutzt. Die Heerscharen, die Kinder Israels gelten als das Heer Gottes. Hier sind nicht die himmlischen Heerscharen gemeint, hier sind die irdischen Heerscharen gemeint. Zum ersten Mal werden wir, auch ein interessanter Vermerk, wenn Sie notieren wollen, wir Kinder Israels werden das Heer Gottes genannt, in Vers 26, Kapitel 6. Wir sind das Heer Gottes, das irdische Heer Gottes, das unter dem Befehl des Heeresoberen Gott geführt wird. Ein ganz wichtiger Begriff, der uns Juden hier zum ersten Mal in der Bibel zugeordnet wird. Zivotam, daher kommt ja der Begriff Zebaot. Wenn Sie im Regelfall Adonai Zebaot hören, bezieht sich das natürlich auf Gott der Herrscher im Himmel. Die Engel sind die himmlischen Herrscher. Aber hier werden wir, die Kinder Israels, die in Ägypten leiden mussten, am Vorabend unseres Auszugs als Zebaot bezeichnet, als das irdische Heer Gottes, an dem Gott ein reges Interesse hat, sie zu befreien zu seinem Dienst. Und dann wird in 27 weiter lobend über dieses Jungtim, über dieses Duo gesprochen, nämlich Abraham, Moshe und Aaron. Sie sprachen hier mit Abim, sie sind die Sprechenden zu Pharao, dem König Mitzrayim, die Kinder Israels herauszuholen aus Mitzrayim, die sind Moshe und Aaron. Das heißt, die wird in einer Intensität, die unüberbietbar ist, Verdreifachung. In 26 wird Aaron und Moshe genannt, in 27 werden sie noch einmal indirekt genannt, sie, die Sprechenden, und am Ende von 27, als wüssten wir das nicht schon mittlerweile, noch einmal gesagt, das sind sie und wieder mit Hu, wieder Hu, wie am Anfang in 26, das ist Moshe und Aaron. Ich möchte Sie ganz herzlich einladen, diese sprachliche Eigentümlichkeit, die gewollt ist, das ist er, Moshe und Aaron, das sprachlich gar nicht geht, wie am Anfang von 26, zu verstehen als Ausdruck, ich kann es nicht oft genug betonen, und ich möchte es sehr oft betonen, als Ausdruck dieser Harmonie, dieser Unverbrüchlichkeit, dieser echten Brüderlichkeit, Geschwisterlichkeit zwischen zwei Männern erwähnen. Und darum verschwendet die Bibel, in Anführungszeichen, diese Üppigkeit, um zum Ausdruck zu bringen, diese beiden Männer zusammen haben den Exodus bewirkt. Nicht, dass Gott es nicht auch mit Moshe bewirken könnte. Gott kann alles. Wenn Gott das Meer spalten kann und Gott 40 Jahre lang ein Volk ernähren kann mit Manna, kann Gott auch Moshe alleine benutzen und mit seinen Schwierigkeiten, seinen körperlichen Schwierigkeiten, das Volk aus dem Exodus herausholen. Aber noch einmal, damit es für Sie klar wird, es geht hier darum zu zeigen, dass zwei Männer, noch dazu zwei leibliche Geschwister, es wirklich mit Gottes Hilfe schaffen, echt Brüder zu werden. So wie es Levitikus ja fordert später, in Levitikus 19, 18, liebe deinen Nächsten, deinen dir Nahestehenden wie dich selbst. Und dieses Brüderpaar ist wirklich das einzige, können Sie notieren, in der Bibelgeschichte, das es schafft, vom Anfang bis zum Ende zu seiner Brüderlichkeit, zu seiner Verbundenheit, zu seiner Missionsgemeinschaft zu stehen. Ganz kurz will ich zurückgehen auf Onkel Aaron. Den wollte ich kurz erwähnen, und zwar, da springe ich jetzt zurück, genau, zu Vers 22, weil ich Ihnen da auch eine Perle zum Schabbat und für Sie selbst, für Ihre persönliche Erfahrung schenken will.
Und zwar, ich lese vor aus 22 im gleichen Kapitel. Uvnei Uziel, Mishael, Beelzaphan, Besite, da wird die Kinder hier erwähnt. Und in 23 dann, Vayikach Aaron et Elisheva bat Aminadav, Achot Nachshon. Das muss ich bitte, Rickliff, gib mir das noch, die Zeit. Bitte, bitte, gib mir noch einen Moment Zeit. In 23 muss ich Ihnen eine Perle schenken, die wirklich kein Christ kennt, den ich kenne. Und es ist wirklich eine große Perle. Es kennen viele Juden, kann nicht mal. Aber ich möchte sie Ihnen schenken. Noch einmal, Aaron, Vayikach Aaron et Elisheva bat Aminadav, Achot Nachshon. Das weiß wirklich niemand, der sich nicht tief auskennt. Wörtlich, ich übersetze spontan. Und Aaron, der Bruder von Mosche, nahm Elisheva, eine uns unbekannte Dame, die Tochter von Aminadav, und die ist wiederum die Schwester von Nachshon. Warum wird das erwähnt? Warum wird hier Aminadav erwähnt? Das ist natürlich etwas für Spezialisten, aber ich möchte Sie mit Spezialistenwissen anhauchen. Elisheva heißt ja, Gott schwört sich mir zu, wenn Sie das notieren wollen, ein fantastischer Name. Der Ursprung natürlich von Elisabeth, dem deutschen Elisabeth. Übrigens ist das die einzige Elisabeth in der Bibel. Sie kennen ja Elisabeth aus dem Neuen Testament. Und hier ist die einzige, die Vorläuferin der sogenannten christlichen Neuen Testament, ist Elisheva. Die spricht sich ganz anders aus, wie schöner. Elisheva. Und Elisheva bedeutet, El haben wir schon besprochen. El ist mein Gott, mein Mächtiger, mein, wie Eli, Eli, Lama, Asaftani. Kennen Sie ja von dem sogenannten Sterbepsalm Jesu, Psalm 22,1. Eli, Eli, Lama, Asaftani. Mein Gott, warum hast du mich streng und wozu hast du mich verlassen? Kurzum, sie hat einen sehr spannenden Namen, mein Gott. Und Sheba kennen Sie ja von Beersheba, wer mit Richthofen in Israel war. Wer unabhängig davon Israel war, kennt ja die Stadt Beersheba im Süden Israels. Richthofen war ja schon dort und wird hoffentlich dort wieder sein. Sheba ist der Schwur. Das heißt, mein Gott ist Schwur der Fülle. Das Wort Sheba bedeutet sowohl Fülle, Sabah, und Sheba, Schwur. Das heißt, sie hat einen ausgezeichneten theologischen Namen, nämlich Gott schwört mir, mein Gott schwört mir die Fülle des Lebens zu. So eine große Frau, die die Fülle verkörpert, heiratet er. Und nun wird gesagt, sie ist die Tochter von Aminadav und zugleich die Schwester von Nachshon. Hier wird etwas Interessantes gesagt. Der Aminadav, dazu muss man die Geschichte natürlich studieren, war aus dem Stamme Juda. Wenn Sie bitte notieren, hier erfolgt eine gemischtstammige Ehe. Der Aaron nimmt sich eine Tochter, die ihrerseits wiederum nicht aus dem gleichen Stamm kommt. Das ist eine exogene, nennt man das, eine exogene Heirat. Normalerweise heiraten die Menschen im gleichen Stamm. Da gibt es ja genügend Verwandten und Cousins und Cousinen und Onkel mit ihren Familien und ihren weiterläufigen Angehörigen. Und hier wird gesagt, sie heiratet, die Frau, ein Mann namens Aminadav, der auch eine bezeichnende Benennung hat, nämlich Aminadav heißt mein Volk, Am ist Volk, Ami ist mein Volk und Nadav heißt großzügig. Mein Volk ist großzügig, mein Volk ist spendenfreudig. Hier wird schon eine Vorwegnahme der künftigen Geschichte des jüdischen Volkes ausgesprochen. Nämlich das Volk Gottes, das viel spenden wird zur Errichtung des Tempels, der sogenannten Stiftshütte. Noch einmal, Ami heißt mein Volk, von Am, Volk, und Nadav wird auch ein Sohn sein, übrigens von Aaron, der hier genannt werden wird, bedeutet großzügig. Mein Volk wird großzügig mit der Liebe Gottes, mit den Gaben Gottes umgehen. Und der wiederum hat eine Tochter, einen Sohn, der heißt Nachshon, und Nachshon ist der Bruder von Elisheva. Wer war Nachshon? Nachshon war der erste Mann, muss man wissen, der später genannt wird, der im 4. Buch genannt wird. Er war der erste Mann aus dem Stamme Juda, ein Fürst, können Sie schreiben. Ein Fürst, ein Stammesfürst, ein Repräsentant, keines Geringeren als des Stammes Juda, den wir ja leider hier vernachlässigt haben, weil er nicht so relevant ist. Aber die Bibel will uns sagen, dass Aaron aus dem Stamme Levi eine Frau heiratet, die mit einem großen Mann, einem Stammesfürsten verbandelt war, als Schwester, und der heiratet in die Familie Aaron ein. Und Nachshon übrigens der jüdischen Legende nach, damit sie noch einen weiteren Aspekt bekommen. Nicht nur, dass er ein Stammesfürst war, laut 4. Buch, Bamidbar, von ihm gesagt wird, dass er eben der erste Mann des Stammes Juda war und die Gaben Gottes bei der Errichtung der Stiftshütte darbrachte, der bekommt einen großen Namen später noch. Sondern Nachshon gilt im jüdischen Midrash, den ich Ihnen auch zeigen möchte, als der Mann, der beim Auszug aus Ägypten, als sie vor dem Roten Meer, vor dem sogenannten Roten Meer standen, als erster ins Wasser sprang und Gott vertraute, dass sich das Meer spalten würde. Denn Sie erinnern sich, ich nehme kurz vorweg auf Parashat Bo, die kommende Woche, sie verlassen Ägypten nach den 10 Plagen und stehen vor dem Roten Meer, haben noch nie ein Meer gesehen während 430 Jahren. Und das Meer macht ihnen panische Angst. Steht ja in Kapitel 12 deutlich, in Kapitel 12, 13. Und sie zittern vor Angst. Und nach jüdischer Tradition gilt Nachshon, eben dieser Bruder, der Schwager, kein geringer als der Schwager von Aaron, der Bruder seiner Schwester, als der erste Mann, der ins Wasser springt, nachdem Gott sagt, warum zittert ihr denn vor Angst? Geht ins Wasser und vertraut mir, dass die Wasser sich spalten werden.
Vertraut ihr mir nicht, dass ich die Naturkräfte in den Händen habe? Ich habe euch 10 Wunder, sprich die 10 Plagen geschickt. Warum kann ich nicht das Meer spalten? Warum zittert ihr vor mir so sehr? Und Nachschon, eben dieser Nachschon sagt, ich zittere nicht vor dem Meer. Und ich springe ins Wasser und justament, als Nachschon seine Füße ins Wasser setzte, spaltete sich das Meer und die Kinder Israels folgten ihm. Das heißt, damit Sie wissen, hier erfolgt eine Synthese der beiden großen Stämme, Levi und Juda, über diesen Aminadav und dessen Sohn Nachschon. Und es will uns gezeigt werden, dass eine Verbindung über einen Stamm hinaus möglich ist, wenn ein großer Mann, nämlich Aaron, sich entscheidet, eine Elisheva zu suchen, eine große Frau, die die Größe dieses Stammes repräsentiert. Das heißt, Sie sehen, Juda selbst ist nicht der Große. Der Große ist nicht der Juda selbst. Der lebt sehr wahrscheinlich noch, der Namensgründer. Der ist noch nicht erst tot genannt. Aber es ist ein anderer Repräsentant, nämlich ein Aminadav, der zum Stamm gehört und der wiederum einen Sohn hat, der Nachschon heißt, mit der Tochter Elisheva. Und diese Menschen, die Repräsentanten der zweiten Generation, die bekommen eine Größe, die ohne Gleichnis. Sodass wir sehen, die Größe des Levi, dieses, Ruben, Shimon, Levi, genau, des dritten Stammes, die färbt ab auf den vierten Stamm. Es ist die Initiative des Aaron, sich eine Frau aus dem Stamm Juda zu nehmen, die wiederum die Tochter eines großen Mannes ist namens Aminadav mit dem sprechenden Namen Volksgönner, und der wiederum hat einen Bruder, der kongenial ist mit der Frau Elisheva. Das heißt, Gott will uns deutlich zeigen, es gibt unerwarteterweise, das ist die Botschaft, verblüffenderweise immer wieder große Menschen, die wir gar nicht erwarten. Juda wird nicht groß erwähnt, leider nicht. Er hat noch keine Größe, der wird erst später, wie gesagt, wenn das Volk sich spaltet, in Nord- und Südreich wieder eine Größe bekommen. Aber hier sind unbekannte Lichter, die aufblitzen und die uns eine Größe vermitteln, die wir überhaupt nicht gerechnet haben. Und das wird, wie gesagt, initiiert durch den Stamm Levi. Der Stamm Levi, den Aaron ja repräsentiert, der bewirkt es, dass dieser Mann sich eine Elisheva nimmt und die wiederum den Nachschon zeugt, und der zeigt uns, welche Größe ihm innewohnt, welches Gottvertrauen ihm innewohnt, erst beim Auszug aus Ägypten, aber hier schon vorwegnehmend, damit wir wissen, was Großes noch passieren wird. Ganz kurz noch, wenn ich darf, ein Blick zu Kapitel 7, da ist nämlich auch noch eine Perle. Das war Kapitel 6, es sind Tausende, aber leider haben wir nicht so viel Zeit, sonst würde ich mit Ihnen den ganzen Tag noch bis Schabbatbeginn reden. In Kapitel 7, der noch zu unserer Parasha natürlich gehört, heißt es in Vers 1, Vayomer Adonai el Moshe, Re'e netaticha Elohim le Pharaon ve'Aaron achicha yene viecha. Ein ganz kurzer Satz. Ich übersetze spontan. Und Gott sprach zu Moshe, schau wieder dieses Re'e, schau genau hin, überzeuge dich von dem, wie groß ich bin. Gott muss man wahrnehmen in seiner Majestät, in der Natur. Schau, und jetzt kommt das Große, ich habe dich gegeben zu Gott. Ich habe dich gegeben zum majestätischen Gott, zu Pharao. Vorhin hatten wir in Kapitel 3, 4 hatten wir die Erwähnung, Gott gibt von seiner Größe zu Aaron. Das heißt, Gott tritt von seiner Größe ab an Aaron, und Aaron wird der Künder sein. Gott tritt von seiner Größe ab an Mosche, und hier geht es noch weiter. Gott tritt zum zweiten Mal von seiner majestätischen Größe ab und sagt dazu, damit du weißt, wie groß ich bin, wie ich dich stärke, du noch restängstlicher Mosche, ich werde durch dich ein Gott sein für Pharao. Und damit Pharao merkt, dass er mitnichten Gott ist. Der Pharao, das ist ja das Thema unserer Geschichte des Auszugs, hat ja die Allüren, ich bin Gott. Ich kann alles. Ich stehe über allem. Ich bin verkörpert durch den Nil und durch den Sonnengott, diese Kapriolen, die er hatte. Und Gott sagt ihm, das werden wir sehr schnell beenden, diese krummen Touren, indem ich von meiner Gotteskraft, von meiner überragenden Gotteskraft Pharao ausstrahlen werde, und zwar durch Mosche. Und Aaron, dein Bruder, wird deutlich betont Bruder, weil es ja um das Thema Brüderlichkeit geht. Das heißt, Aaron und Mosche werden als Brüderlichkeit, als Einheit unter Brüdern aufstehen, und er wird es sein zu deinen Propheten. Also hier ist eine Unerhörtheit ausgedrückt, nämlich Gott ist bereit, um sich uns Menschen zu manifestieren, ein Stück, so es natürlich im Rahmen unserer Begrenztheit möglich ist, ein Stück der Gottheit, der Göttlichkeit abzutreten, von sich und Mosche zu geben, damit dieser Mosche mit einer Gottesausstrahlung, die wir uns nicht vorstellen können, aber sich mit Sicherheit eignete, Pharao in Erscheinung zu treten. Und Aaron selbst wird auch aufgewertet, indem er auf einmal zum Prophet wird. Sie das bitte notieren. Das wird gerne überlesen, aber ist sehr wichtig für Aaron. Aaron, streng genommen, ist ja kein Prophet wie Kev, aber wird deutlich betont. Aaron ist Priester, Vater der Priesterdynastie. Aaron ist nicht Prophet. Aber Sie sehen ja, Gott hat die Spielkarten in der Hand.
in Anführungszeichen. Gott entscheidet, welches Amt wir innehaben. Und hier erlaubt Gott Aaron, das klassische Amt, das ihm innewohnen wird, nämlich Priester, zu überschreiten. Überschreiten, dass die Hebräer werden. Und ihm zu sagen, du, Aaron, wird dein Nevierer sein. Das heißt, hier ist eine Kompetenzüberschreitung, liebe Freunde und Freundinnen von der Haftar, die wirklich außergewöhnlich ist. Aaron wird nicht nur prädestinierter Priester sein oder prädestiniertes Sprachrohr, der einfach nur wie ein Dolmetscher für Mose sprechen wird, sondern hier wird er aufgewertet. Aaron ist nicht einfach nur ein Sprachrohr, ein Sprechmännchen, sondern Aaron wird dein Prophet sein. Er wird ein Künder werden. Ich werte ihn auf, sagt Gott, weil mir das Amt, das ihr zu versehen habt, nämlich die Größe Gottes zu verkünden, so wichtig ist. Das heißt, die Beziehung zwischen Gott und Moschee wird übertragen auf die Beziehung zwischen Moschee und Pharao und Aaron und Pharao. Moschee wird zu Gott, zu einer Gottgestalt, natürlich mit all ihren Begrenzungen als Mensch, und Aaron schlüpft zusätzlich zu deinem potenziellen Amt als Priester in die Rolle des Propheten. Und dann sagt ihm Gott, du wirst genau das sprechen, was ich dir spreche. Und in Vers 2 wiederum so großartig, wiederum wird betont in Vers 2, Kapitel 7, und Aaron, dein Bruder, ich darf nochmals Ihr Augenmerk, Ihr Ohrenmerk richten auf den Terminus Achicha. Wir wissen ja alle, die Bibel ist ja nicht redundant, es wird kein Wort unnütz benutzt. Das heißt, wenn hier zum zweiten Mal benutzt wird dein Bruder, was wir ja schon wissen, in Vers 1 steht ja noch einmal Vers 7,1, Aaron Achicha. Aaron, dein Bruder wird dir zum Propheten, zum Künder sein. Und in Vers 2 steht nochmal Aaron, dein Bruder. Und Sie wissen genau, präzise Bibelarbeit bedeutet immer überlegen, warum kommt ein Wort, das wir schon kennen, noch einmal vor. Wir sind doch nicht senile Leser. Nein, die Absicht ist nicht, uns in unserer Senilität abzuholen und zu beruhigen, sondern um diese Brüderlichkeit, an der wir arbeiten müssen, die ja zu einer Tragödie führte am Ende von Genesis, hier zu akzentuieren. Aaron war wirklich ein vorbildlicher Bruder. Und dieser Bruder, dein Bruder, Aaron Achicha, der wird zu Pharao sprechen. Das heißt, mit ihm gemeinsam wirst du es schaffen. Ihr werdet ein Vorbild an Brüderlichkeit sein. Pharao muss sehen, was ich aus euch mache. Ihr seid nicht einfach nur Boten, die ich schicke, irgendwelche Abgesandte, die was erzählen und nach Hause gehen, sondern ihr verkörpert neben meiner Größe, die ich euch gebe, auch das Ideal. Ich muss es betonen, damit es wirklich bitte in ihr Herz aufnehmen. Ihr verkörpert das Ideal des Judentums, natürlich auch des späteren Christentums, nämlich seid Brüder und Schwestern, was ja Gott Kain ja schon sagte. Du musst dich um deinen Bruder kümmern in Genesis 4, das Urthema der Bibel. Als Gott dem Kain sagte, sag mal, wo ist Abel, dein Bruder? Genesis 4,7. Und Abel mit einer Kühnheit ohnegleichen sagt, Shomer Achianochi. Bin ich der Hüter meines Bruders? Ich denke doch gar nicht dran, der Hüter meines Bruders zu sein. Ich bin ein nackter Egoist und das macht mir Spaß. Und Gott ihm sagt, nein, du hast sehr wohl innerhalb bestimmter Parameter der Hüter, der Wohltäter deines Bruders zu sein. Das wird hier vorgelebt und vorgetragen. Und dann sagt Gott, ich werde euch herausführen, ich werde das Volk Israel herausführen. Und dann noch, um zum Abschluss das zu sagen, in Vers 5, was wir vorhin schon hatten, in Exodus 6,1, Veyad'u Mitzrayim, ki ani Adonai, bin toti et yadi al Mitzrayim ve'otzeti et bnei Israel b'tocham, Vers 5. Ich darf es wiederholen. Veyad'u, dieser Terminus, den wir vorhin hatten. Und ich bin ihnen noch nicht erkannt. Ich habe mich ihnen noch nicht erkannt. Kommt hier in der Aktivform, wie ich Ihnen vorhin sagte, vor. Das ist ja der zentrale Terminus Technicus. Und Ägypten wird erkennen. Und zwar mit allen Sinnen und mit Herz. Und dem Restverstand, den sie dann noch haben. Veyad'u Mitzrayim, sie werden erkennen. Nicht nur die Kinder Israels, wir müssen erkennen, dass Gott für uns Großes tut. Wie wir vorhin sagten in Exodus 6,1. Sondern ganz Ägypten. Hier steht ganz Ägypten, alles, was in Ägypten gibt, damit er sagt, hier steht deutlich, und ganz Ägypten wird wissen, nicht nur der König von Ägypten wird es wissen, nicht nur die Sklaven dort, auch die Pflanzen und Tiere, auch die Steine, ganz Ägypten wird erkennen, dass es nur einen Gott gibt, dass ich Adonai bin, der ewig Seiende, der Allgegenwärtige, während ich meine Hand über Ägypten, das ganze Land, strecken werde und Wunder ohnegleichen, die sogenannten Plagen strecken werde, um die Kinder Israels herauszuführen aus diesem Land. Und der Abschluss davon ist Vers 6, der schöne Satz in Kapitel 7. Vajas Moshe Aaron, darf ich noch bitte, ich muss das noch gerade sagen, Cliff. Und ich danke dir für deine Geduld. Und hier steht wieder etwas Schönes, was ich Ihnen aus der hebräischen Sprache, weil ich auch Sprachforscher bin, erwähnen möchte. Vajas, Vers 6. Vajas Moshe Aaron, der Shatzivadunai Otam, kennt also wieder etwas Merkwürdiges in der hebräischen Sprache. Ich übersetze wörtlich. Und es tat Mose und Aaron. Nicht es taten. So wie wenn ich sage, Riklef und Juwel sprach miteinander. Das ist ja grammatisch falsch.
Es muss ja heißen, Rickleff und Juwel sprachen miteinander. Und hier steht deutlich, und es tat Mosche und Aaron, nicht es taten. Genommen sind hier zu zweit. Weil wieder die Idee ist, und am Ende steht es aber, das, was Gott ihnen auftrug, das taten sie. Am Ende steht, das taten sie. Das ist am Ende vom Satz wird durchaus der gewöhnliche Plural, den die Sprache einfach erfordert, genannt, aber am Anfang steht Majas. Und dieses Wort kommt doppelt vor, um nicht genug zu betonen, dass Mose und Aaron an einem Strang ziehen und wirklich unisono das tun, was sie tun. Das heißt, da gibt es keine Disharmonie zwischen beiden. Da gibt es keine brüderliche Misstracht und Zwietracht, die wir ja leider so gut kannten im ersten Buch Mose, dessen Fortsetzung ja das zweite Buch ist. Und hier wird uns ein Brüderpaar dargestellt, das wirklich tat. Sie tun alles in einem Geist, ohne Zwiesprache, ohne Zwiespalt. Sie arbeiten miteinander harmonisch. Und am Ende vom 6 steht, dass sie es taten, weil sie natürlich eigenständig auftraten. Mosche war ja der Mann, der als Gott auftrat, und Aaron war ja der Mensch, der sein Künder war. Aber im Inneren waren sie so verbunden miteinander, dass ihr Tun wie das Tun eines einzelnen Menschen wird. Darum steht am Anfang Majas und am Ende Asu. Rickleff, was sagst du? Das ist immer das Allerwichtigste. Und jetzt frage ich dich, ob du mit mir zufrieden bist oder ob ich noch etwas bekomme. Du musst jetzt entscheiden. Wir haben dich heute nicht gesehen, lieber Yuval, aber wir haben dich gehört. Die Tora ist ein Buch des Wortes und auch Gott erscheint dem Mose eigentlich nur ein einziges Mal, sondern er redet mit ihm. Und ich danke dir auch für das Wort, und vielleicht haben die Zuhörerinnen und Zuhörer sogar auch noch besser zuhören können und sind nicht durch das Bild abgelenkt worden. Genau, Rickleff, ich möchte dir und allen Zuschauern mit dem inneren Auge und Hörern mit dem äußeren Auge danke. Es gibt Situationen, da kann das Wort Gottes, und in der Bibel steht ja auch, ihr werdet euch kein Bild von Gott machen, kann das Wegfallen des Bildes durchaus wirken, weil das Wort Gottes umso stärker durchdringt. Ja, ich danke dir und ich wünsche dir und uns allen einen guten Wechsel in das neue bürgerliche Jahr 2022, dass es uns bessere Zeiten bringt, auf jeden Fall, dass es ein friedliches Jahr wird, und es wird auch weiterhin bei After Begegnung auch ein Jahr der Tora und des Lernens der Tora mit dir und anderen Auslegern sein, heute mit der 90. Folge des Wortes zum Schabbat. Shabbat Shalom, Yuval. Shabbat Shalom sage ich, und Shabbat Shalom, und ich sage auch Shana Tova, der klassische Gruß für das neue Jahr von unserem Rosh Hashanah-Fest. Ich wünsche allen natürlich Shabbat Shalom im Geiste und in der Materialität, und für heute Nacht Shana Tova, ein wirklich durch und durch gesegnetes von Gott.